Louvena zum heiligsten Herzen Jesu, erster Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geriebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. O mein Jesus, du hast gesagt, wahrlich, ich sage euch, bittet und ihr werdet empfangen. Suchet und ihr werdet finden. Klopft an und es wird euch aufgetan. Sehe, ich klopfe an, ich suche und bitte um die Gnade. Vaterunser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern als Kind. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiligstes Herz, Jesu, ich vertraue und hoffe auf dich. O mein Jesus, du hast gesagt wahrlich. Ich sage euch, warum ihr meinen Vater in meinem Namen bitten werdet, dass wir der euch geben. Siehe, ich bitte deinen Vater in deinem Namen um die Gnade. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, oh der Gott, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiligstes Herz, Jesu. Ich vertraue und hofe auf dich, oh mein Jesus, du hast gesagt. Wahrlich, ich sage euch, Himmel und Erde werden vergehen, aber meine Worte niemals. Siehe, ich stütze mich auf die Unfehlbarkeit deiner heiligen Worte und bitte dich demütig um die Gnade. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt wird dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Über. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Weibern und gebeneidest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterben. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiligstes Herz, Jesu, ich vertraue und hoffe auf dich. Heiligstes Herz, Jesu, quäle alles Guten. Ich bete dich an, ich glaube an dich, ich hoffe auf dich, ich liebe dich und bereue alle meine Sünden. Dir schenke ich mein Herz, mach es demütig, geduldig und rein und in allem deinen Wünschen entsprechend. Gib, oh guter Jesus, dass ich in dir lebe und du in mir. Beschütze mich in Gefahren, tröste mich im Bedrängnis und in Trübsal. Gewähre mir die Gesundheit des Leibes, deinen Segen für alle meine Werke und die Gnade eines heiligen Todes. O Herr Jesus Christus, deinem heiligsten Herzen übergebe ich dieses Anliegen. Nennen sie ihr Anliegen. Schau mich nur an und dann lasse dein heiligstes Herz walten. Möge dein heiligstes Herz entscheiden. Ich rechne mit ihm. Ich vertraue ihm. Ich werfe mich seinem Erbarmen zu Füßen. Herr Jesus, du wirst mich nicht im Stich lassen. Heiligstes Herz Jesu, ich vertraue auf dich. Heiligstes Herz Jesu, ich glaube an deine Liebe zu mir. Heiligstes Herz Jesu, dein Königreich komme. O Heiligstes Herz Jesu, ich habe schon um viele Gunsterweise gebeten und deine Hilfe erfahren. Dafür danke ich dir. Nun bitte ich dich wiederum inständig, nimm mein Anliegen und lege es in dein heiligstes Herz. Wenn der ewige Vater es von deinem kussbaren Blut bedeckt zieht, wird er nichts verweigern. Es ist dann nicht mehr meine Bitte, sondern deine. Oh Jesus, oh heiligstes Herz Jesu, ich setze mein Vertrauen auf dich. Ich setze mein Vertrauen auf dich. Lass mich niemals verloren sein. Amen. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erd. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übe. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute, die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute, die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Aus dessen heiligsten Herzen alle Gnaden. Fließen, erbarme dich uns und rette uns. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte, für uns arme Sünde überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Bitte neu zum heiligsten Herzen Jesu. Herr, erbarme dich uns. Herr, erbarme dich uns. Christus, erbarme dich uns. Christus, erbarme dich uns. Herr, erbarme dich uns. Herr, erbarme dich uns. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns Christus, erhöre uns Gott, Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott, Sohn, Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott, Heiliger Geist Erbarme dich unser Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott Erbarme dich unser Herz Jesu des Sohnes des ewigen Vaters Erbarme dich unser Herz Jesu im Schoße der jungfräulichen Mutter vom Heiligen Geiste gebildet Erbarme dich unser Herz Jesu mit dem Worte Gottes wesenhaft vereinigt Erbarme dich unser Herz Jesu von unendlicher Majestät Erbarme dich unser Herz Jesu, heiliger Tempel Gottes Erbarme dich unser Herz Jesu, Zeit des Allerhöchsten Erbarme dich unser Herz Jesu, Haus Gottes und Vorder des Himmels Erbarme dich unser Herz Jesu, brennender Feuerherd der Liebe Erbarme dich unser Herz Jesu, Wunstätte der Gerechtigkeit und Liebe Erbarme dich unser Herz Jesu, voll Güte und Liebe Erbarme dich unser Herz Jesu, Abgrund aller Tugenden Erbarme dich unser Herz Jesu, allen Lobes überauswürdig Erbarme dich unser Herz Jesu, König und Mittelpunkt aller Herzen Erbarme dich unser Herz Jesu, das alle Schätze der Weisheit in sich und Wissenschaft in sich liest Erbarme dich unser Herz Jesu, in dem die ganze Fülle der Gottheit wohnt Erbarme dich unser Herz Jesu, in dem der Vater seinem Wohlgefallen hat Erbarme dich unser Herz Jesu, aus dessen Fülle wir alle empfangen haben Erbarme dich unser Herz Jesu, Sehnsucht der ewigen Hügel Erbarme dich unser Herz Jesu, geduldig und von großer Erbarmung Erbarme dich unser Herz Jesu, reich für alle, die dich anrufen Erbarme dich unser Herz Jesu, Quell des Lebens und der Heiligkeit Erbarme dich unser Herz Jesu, Sühne für unsere Sünden Erbarme dich unser Herz Jesu, mit Schmach gesättigt Erbarme dich unser Herz Jesu, wegen unserer Missetaten zu schlagen Erbarme dich unser Herz Jesu, gehorsam geworden bis zum Tode Erbarme dich unser Herz Jesu, von der Lanze durchbohrt Erbarme dich unser Herz Jesu, Quelle allen Trostes Erbarme dich unser Herz Jesu, unser Leben und unsere Auferstehung Erbarme dich unser Herz Jesu, unser Friede und unsere Versöhnung Erbarme dich unser Herz Jesu, Schlachtopfer der Sünder Erbarme dich unser Herz Jesu, Heil derer, die auf dich vertrauen Erbarme dich unser Herz Jesu, Hoffnung derer, die in dir sterben Erbarme dich unser Herz Jesu, Wonne aller Heiligen Erbarme dich unser Dank Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erschone uns, oh Herr Dank Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, oh Herr Dank Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich unser Jesus, sanftmütig und demütig von Herzen Bilde unser Herz nach deinem Herzen Lasset uns beten, allmächtiger ewiger Gott Blicke hin auf das Herz deines vielgeliebten Sohnes Und auf das Lob und die Genugtuung Dies im Namen der Sünder dir darbringt Und gewähre denen, die deine Barmherzigkeit anflehen Gnädig Verzeihung im Namen dieses deines Sohnes Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht Von Ewigkeit zu Ewigkeit Amen